Suche nach Tayo auf YouTube Morgens früh im Sonnenschein Steh ich auf und dehne mich Ich wasche mein hübsches Gesicht Seh den glänzenden Spiegel Spritzi, Spritzi, ich wasch mein Gesicht Spritzi, Spritzi, ich mach die Augen zu Putzi, Putzi, auch die Zähne Putzi, Putzi, überall Weich, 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 sauber, sauber, sauber Ich mag dieses Gefühl Weich, weich, weich Sauber, sauber, sauber Es ist ein neuer Tag Voll mit frohem Spaß Wow, Turi, du siehst heute wirklich gut aus Wirklich? Okay, dann fahren wir mal Hurra Es war ein wirklich lustiger Tag Aber ich bin müde Tayo, hat es dir Spaß gemacht? Oh, du bist aber ganz schön dreckig Geh erstmal duschen Oh, ich bin so müde Kann ich nicht einfach ins Bett gehen? Wenn du draußen gespielt hast, musst du dich duschen Na los, Tayo Okay Abends bei Sonnenuntergang Sag ich Tschüss und geh nach Hause Zieh die staubigen Sachen aus Und wasch mich in der Dusche sauber Sprudel, Sprudel, wir machen schon Sprudel, Sprudel, seif dich ein Rubbel, rubbel, reib dein Körper Rubbel, rubbel, überall Weich, weich, weich Sauber, sauber, sauber Diese Frische mag ich sehr Weich, weich, weich Sauber, sauber, sauber Es ist ein neuer Tag Voll mit frohem Spaß Spritzi, Spritzi Puzzi, Puzzi Sprudel, Sprudel Rubbel, rubbel Wow, das wird nicht toll an Spritzi, Spritzi Ich wasch mein Gesicht Puzzi, Puzzi Ich putz die Zähne Sprudel, Sprudel Ich seif mich ein Rubbel, rubbel Ich nehm mein Bad Alle sind jetzt da Ha, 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 ha Es ist ein neuer Tag Voll mit frohem Spaß Hurra! So frisch und so sauber Am frühen Morgen Wartet Tayo Vor Duris Haus Duri Duri Was ist denn los, Tayo? Wir wollten doch heute zusammen spielen Du hast es doch nicht vergessen Oh, stimmt Tut mir leid Ich bin gleich da Bis später, Mama Wo willst du denn hin? Mama, ich muss los Du musst morgens nach dem Aufstehen duschen Aber, aber, Tayo wartet aber draußen Ich muss mich doch beeilen Tayo würde es nicht gefallen Wenn du so schmutzig auflauchst Na los, iss auf Dann geh duschen und putze die Zähne Okay Hey! Mä! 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 Steh ich auf und dehne mich. Ich wasche mein hübsches Gesicht. Seh den glänzenden Spiegel. Spritzi, Spritzi, ich wasch mein Gesicht. Spritzi, Spritzi, ich mach die Augen zu. Putzi, Putzi, auch die Zähne. Putzi, Putzi, überall. Weich, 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 sauber, sauber, sauber. Ich mag dieses Gefühl. Weich, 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 sauber, sauber, sauber. Es ist ein neuer Tag, voll mit frohem Spaß. Wow, Duri, du siehst heute wirklich gut aus. Wirklich? Okay, dann fahren wir mal. Hurra. Es war ein wirklich lustiger Tag. Aber ich bin müde. Tayo, hat es dir Spaß gemacht? Oh, du bist aber ganz schön dreckig. Geh erst mal duschen. Ich bin so müde. Kann ich nicht einfach ins Bett gehen? Wenn du draußen gespielt hast, musst du dich duschen. Na los, Tayo. Okay. Abends bei Sonnenuntergang Sag ich Tschüss und geh nach Hause. Zieh die staubigen Sachen aus Und wasch mich in der Dusche sauber. Sprudel, Sprudel, wir machen schon. Sprudel, Sprudel, seif dich ein. Rubbel, rubbel, reib dein Körper. Rubbel, rubbel, überall. Weich, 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 sauber, sauber, sauber. Diese Frische mag ich sehr. Weich, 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 sauber, sauber, sauber. Es ist ein neuer Tag. Voll mit frohem Spaß. Sprudel, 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 rubbel, ruppel. Wow, das fühlt dich toll an. Sprudel, Sprudel, ich wasch mein Gesicht. Prudel, Sprudel, ich putz die Zähne. Sprudel, Sprudel, ich seif mich ein. Rubbel, ruppel, ich nähm mein Bad. Alle sind jetzt da, ha, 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 ha. Es ist ein neuer Tag, voll mit frohem Spaß. Hurra! Ah, ich fühle mich so frisch. Ja, nach einer Dusche fühle ich mich wie neu. Ja, stimmt. Seht ihr? Fühlt es sich nicht toll an? Ihr könnt doch viel besser schlafen, wenn ihr euch frisch fühlt, oder? Ha? Was? Die Kinder sind schon eingeschlafen? Das gibt es doch gar nicht. Die kleinen Busse schliefen nach der Dusche tief ein. Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt. Es gibt so viel zu sehen, wir freuen uns riesig. Wir gehen zusammen, Zierer entdecken. Fahren wir los, Schritt für Schritt auf ins Abenteuer. Oh, seht mal dort! Weißer Körper mit schwarzen Streifen. Hübsches Zebra des Graslands. Es rennt so schnell, ganz wie der Wind. Galopp, galopp, es springt schnell davon. Wackel, wackel mit nem roten Po. Ne kleine schämische Affe. Er liebt es, den Schwanz zu schwingen. Albern, albern, er ist ganz verrückt. Wir sind Freunde, Freunde für immer. Auf geht es zum Abenteuer. Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt. Tierfreunde treffen wir hier in der Wildnis. Wir gehen zusammen, Tiere entdecken. Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer. Lange Nasebeine sind sehr dick. Der Elefant röst mit der Nase. Hallo! Rote Ohren klappen hin und her. Ganz gewaltig und trotzdem so süß. Boldenes fällt uns der Schaf was an. Der majestätische Tiger. Langsam, oh so langsam kommt er nach. Fang! Fauch, fauch! Er kann gruselig sein. Schon okay. Er will nur das Fleisch essen. Ich habe keine Angst, also hatte er Hunger. Komm, halte meine Hand, wir sind Freunde, Freunde für immer. Auf geht es zum Abenteuer. Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt. Tierfreunde treffen wir hier in der Wildnis. Wir gehen zusammen, Tiere entdecken. Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer. Tierfreunde! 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 Ha! Ha! Ja! Drün, drün, bän, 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 boh, boh! Oh, lustig, laute Geräusche, die sind hier irgendwo. Drün, drün, bän, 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 bän. Boah, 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 laufe ich reinge von den Fahrerarbeiten. Grab den Boden aus, schaufelt Dreck, fangt schwere Steine. Drehen, drehen, gießen, gießen, macht es stabil. Wir bauen Dinge wirklich super schnell und super leicht und arbeiten mit voller Energie. Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren macht es stark und stabil. Oh ja! Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren macht es sicher für alle. Oh ja! Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren, drühen, laute Geräusche schallen überall. Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren, so klingt das, wenn wir zusammenarbeiten. Drühen, drühen, beng, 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 bohren, bohren, bohren macht es stark und stabil. Drühen, drühen, beng, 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 bohren, weiter so klingt das, wenn wir zusammenarbeiten. Oh ja! Hütte Häuser und Dauer, Hochhäuser, kein Problem. Wir bauen die blitzschnell. Einfach! Tolle Spielplätze und viele Vergnügungsparks. Die blitzschnell, wir bauen es schnell. Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren macht es stark und stabil. Oh ja! Drühen, drühen, beng, beng, bohren, bohren macht es sicher für alle. Oh ja! Sie sehen sich ähnlich. Duri kommt gerade mit seiner Mutter vom Einkaufen zurück. Mama, was machen wir denn mit dem Brot? Tja, wir machen dir dein Lieblingsbrot. Wirklich? Ich freue mich so. Da bin ich. Oh? Was? Duri, was ist denn so lustig? Lani, du siehst genau wie dieses Brot aus. Was? Ich sehe aus wie das Brot? Auf keinen Fall! Das kannst du doch nicht zu einer Dame sagen! Was? Was stimmte mit dem Brot nicht? Hm? Hm? Duri, worüber lachst du denn jetzt wieder? Also, es gibt so viele Dinge, die wie Autos aussehen. Wirklich? Ja, wie sehen sie sich denn ähnlich? Hehe, okay, hört mir zu. Wie sieht der rechteckige Bus aus? Er sieht so aus wie leckeres Brot. Wie sieht der lange Zug aus? Er sieht so aus wie lange Würstchen. Hehehe, hehehe. Hallo! Wie sieht der rote Sportwagen aus? Er sieht so aus wie frische Erpfel. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Verschiedene Gesichter, verschiedene Figuren. Sie haben was gemeinsam, ein wirklich warmes Herz. Es macht wirklich Spaß, Duri. Kennst du vielleicht noch mehr? Noch mehr? Hm. Wie sieht denn ein Zemenswagen aus? Dreh, dreh. Er sieht ja wie ein Kreisel aus. Hurra! Wie sieht der große Bagger aus? Er sieht wie eine Suppenkelle aus. Wie sieht das Brom-Bom-Taxi aus? Es sieht so aus wie runde Hüte. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Verschiedene Gesichter, verschiedene Figuren. Sie haben was gemeinsam, ein wirklich warmes Herz. Wow, Duri, du bist so klug. Aha, ich hab noch mehr. Wie sieht das Mini-Auto aus? Es sieht aus wie ein süßes Baby. Okay. Wir fahren jetzt los. Wie sieht das Federfahrzeug aus? Es sieht aus wie ne liebe Mutti. Wie sieht das Brom-Bom-Taxi aus? Es sieht aus wie starke Väter. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Sie sehen sich ähnlich, la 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 la. Verschiedene Gesichter, verschiedene Figuren. Sie haben was gemeinsam, ein wirklich warmes Herz. Verschiedene Gesichter, verschiedene Figuren. Einsam sie gemeinsam, wirklich warme Herzen. Wirklich warme Herzen, wirklich warme Herzen. Sie sehen sich ähnlich. Danke, Lani. Keine Ursache. Dank dir hat es mir wirklich Spaß gemacht. Hallo, Freunde. Hallo, Pogi. Ihr seht beide so freulich aus. Was macht ihr denn da? Dank Duri habe ich heute gelernt, dass viele Dinge wie Autos aussehen. Wirklich? Und wie sehen wir aus? Ein Superheld. Oder ein cleverer Detektiv. Aha, ihr seht euch beide ähnlich. Was? Ich denke, dass das wirklich stimmt. Ihr unartigen Jungs, ihr... Was? Dank Duri haben wir gelernt, wie viele Dinge sich in unserer Umgebung ähnlich sehen. Sollen wir noch mehr ähnliche Dinge finden? Ein Safari-Abenteuer. Lani ist mit der Arbeit fertig und ist auf dem Weg zurück zum Depot. Ah, ich bin fertig. Was soll ich heute tolles unternehmen? Entschuldigung. Entschuldigung. Oh? Kannst du uns helfen? Gern, was braucht ihr? Tja, wir waren noch nie hier. Ich glaube, wir haben uns verirrt. Fährst du zufällig zum Zoo? Das ist nicht auf meiner normalen Strecke, aber ich kann euch hinbringen. Wirklich? Natürlich. Willkommen im Bus. Vielen lieben Dank. Du sagtest, dass ihr zum ersten Mal hier seid. Kommt ihr denn von sehr weit her? Mhm. Wir sind den ganzen Weg hierher gekommen, um die neue Safari im Zoo zu sehen. Eine Safari? Man fährt mit einem Auto und sieht die Tiere ganz nah. Man kann Zebras und große Elefanten und sogar auch Tiger sehen. Wow, das klingt wirklich aufregend. Was meinst du, wir kommen nicht rein? Hier ist eure Haltestelle. Wow, es ist wirklich dazu. Es tut mir leid. Es tut mir so leid. Es tut mir wirklich leid. So weit zu kommen. Wie unangenehm. Wir können die Safari-Tour heute nicht durchführen, weil unser Bus leider eine Panne hat. Nein! Oh, stimmt das? Dann kann ich nicht auf Safari gehen. Oh nein, das ist wirklich müde. Tut mir leid, kleines Mädchen. Komm ein anderes Mal wieder. Safari! Wir kommen ein anderes Mal wieder. Wie schrecklich. Sie hat sich so darauf gefreut. Kann man da wirklich gar nichts tun? Wenn wir nur einen anderen Bus hätten, der aushalten könnte. Ah! Ich hab eine Idee. Hast du vielleicht gerade Zeit? Jetzt sofort? Ja, nur dieses eine Mal. Könntest du heute unser Safari-Bus sein? Du bittest mich? Bitte, bitte. Naja, ich weiß nicht. Ich bin auf Safari. Bitte. Okay. Ich werde euer Safari-Bus sein. Wow! Wow! Vielen Dank, Lani. Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt. Es gibt so viel zu sehen, wir freuen uns, wie wir sehen. Wir gehen zusammen, Zierer entdecken, fahren wir los Schritt für Schritt auf ins Abenteuer. Oh, seht mal dort! Weißer Kerber mit schwarzen Streifen, hübsches Zebra des Graslands. Es rennt so schnell, ganz wie der Wind. Galopp, galopp, es springt schnell davon. Wir gehen zusammen. Oh! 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 Wackel, wackel mit nem rotem Po. Oh! Kleine schelmische Affe Er liebt es, den Schwanz zu schwingen Albern, albern Er ist ganz verrückt Habe keine Angst Habe keine Angst Komm, halte meine Hand Wir sind Freunde, Freunde für immer Auf geht es zum Abenteuer Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt Tierfreunde treffen wir hier in der Wildnis Wir gehen zusammen, Tiere erdecken Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer Lange Nasebeine sind sehr dick Der Elefant rüstiert der Nase Rote Ohren klappen hin und her Ganz gewaltig und trotzdem so süß Boldenes fällt uns der Schaf was an Der majestätische Tiger Langsam, oh so langsam kommt er nach Fauch, Fauch, er kann gruselig sein Schon okay, er will nur das Fleisch essen Habe keine Angst Also hat er Hunger Komm, halte meine Hand Wir sind Freunde, Freunde für immer Auf geht es zum Abenteuer Wir gehen zusammen, erkunden diese Welt Tierfreunde treffen wir hier in der Wildnis Wir gehen zusammen, Tiere erdecken Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer Wir singen unser Lied auf ins Abenteuer Vielleicht nehme ich eine Abkürzung Fahr einfach geradeaus Was ist das? Das sind Bauarbeiten So verspät ich mich noch mehr Oh nein Du lieber Himmel, mein neuer Reifen Hier ist ihre Haltestelle Oh Rogi, deinen Fing bin ich wirklich spät dran Es tut mir so leid Heute ist einfach nicht mein Tag Oh Rogi, es ist schon eine Weile her Windy Oh, du siehst so traurig aus Warum bist du so trüb? Also, ich habe meinen neuen Reifen zerkratzt Und ich habe einen Fahrgast verärgert Oh, so Kopf hoch Bald lächelst du wieder Dies wird dir helfen Traurige Schultern Was ist denn los? Bist du traurig? Komm, folge meinem Beispiel Gesicht so traurig Das ist gar nicht schön Ein lächelndes Gesicht ist besser Morren, morren, immer jammern Das gibt's jetzt nicht mehr Lache laut und wacke Und bewege Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka Lass uns tanzen Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum-Chaka Viel Spaß macht das Tanzen Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka Juhu! Yippie! Das hat wirklich Spaß gemacht Ich bin zuerst dran, Mami! Nein, ich komm zuerst! Also wirklich Leute, hört auf zu streiten Was ist los? Rogi! Oh? Es gibt einen neuen Kurs für den Farblimulator Und sie streiten sich darüber wer zuerst dran ist Wirklich? Aha! Wenn das so ist, dann überlasst es uns gar nicht! Oh! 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 Wütendes Gesicht! Wo liegt das Problem? Bist du wütend? Komm schon, mach es mir einfach nach! Wer ärgerter schmol Mund Es ist nicht höfst Ein lächelndes Gesicht ist besser Moren Moren Immer jammern Das gibts nicht mehr! Kommt, freunde! Mann, droht und bewegt euch! Oh! Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bade-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, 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 Lasst uns tanzen. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bade-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, viel Spaß, macht das Tanzen. Bum-Chaka-Bum. Nach der Autowäsche fühle ich mich so sauber. Du siehst immer noch toller aus. Bum-Chaka-Bum. Reinigung erledigt. Kopf hoch, es ist okay. Bum-Chaka-Bum. Los geht's. Nicht aus. Tanzen wir lieber. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, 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 Bade-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Lasst uns tanzen. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, viel Spaß, macht das Tanzen. Bum-Chaka-Bum. Wow, jubu. Ich bin's doch ja. Ja, ich bin's doch ja. Keri. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bade-Bum, Bade-Bum, Bum-Chaka, viel Spaß, macht das Tanzen. Bum-Chaka-Bum. Wie war das? Geht es dir jetzt besser? Warum weint er? Oh, da bist du ja. Ich habe dich überall besucht. Ich hatte solche Angst. Die Busse haben mich umzingelt und haben sich im Kreis gedreht. Das war schrecklich. Seid ehrlich, habt ihr das wirklich gemacht? Aber wir wollten nicht. Wir wollten ihn nur aufheitern. Wirklich? Jedenfalls bin ich froh, dass ich ihn gefunden habe. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bade-Bum, Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka, lasst uns tanzen. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bade-Bum, Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum, Chaka-Bum, Bum-Chaka-Bum, Bum, Chaka-Bum. Mach das Ganze, Bum-Chaka-Bum. Traurige Schultern, was ist denn los? Bist du traurig? Komm, folge meinem Beispiel. Gesicht so traurig, dass es gar nicht hört. Ein lächelndes Gesicht ist besser. Murren, murren, immer jammern. Das gibt's jetzt nicht mehr. Lache laut und wacke und beweg. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka, lass uns tanzen. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum. Bum-Chaka, viel Spaß, mach das Tanzen. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum. Ja! Ja! Juhu! Wütendes Gesicht, wo liegt das Problem? Bist du wütend? Komm schon, mach es mir einfach nach. Beärgerter Schmollmund, es ist nicht hübsch. Ein lächelndes Gesicht ist besser. Morin, morin, immer jammern. Das gibt's jetzt nicht mehr. Kommt, sei Freunde, und umamt euch. Wackelt und bewegt euch. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka, lass uns tanzen. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Bum-Bum-Bum. Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka-Bum-Chaka Lasst uns tanzen. Boom, chaka, boom, chaka, boom, chaka, boom, boom, boom. Boom, chaka, viel Spaß. Macht das Tanzen. Boom, chaka, boom. Hi, I'm going to die. Drünen, drünen, bang, bang. Wir bauen. Tayo und seine Freunde sind unterwegs. Aber was ist das für ein Lärm? Was ist das für ein Lärm? Sehen wir mal nach. Warte auf uns. Drünen, drünen, bang, bang, bo, bo, bo. Vor lustig laute Geräusche, die sind hier irgendwo. Drünen, drünen, bang, bang, bo, bo. Vor laute Klänge von den Fahrerbeintern. Grabt den Boden aus, schaufelt Dreck, fangt schwere Steine. Drünen, drünen, gießen, gießen, macht es stabil. Wir bauen Dinge wirklich super schnell und super leicht. Und arbeiten mit voller Energie. Drünen, drünen, bang, bang, bohren. Bohren macht es stark und stabil. Oh ja! Drünen, drünen, bang, bang, bohren. Bohren macht es sicher für alle. Oh ja! Kann ich euch noch etwas länger zusehen? Natürlich kannst du das. Ich zeig dir etwas noch Cooleres. Meine Batterie ist fast leer. Eigentlich. Ich glaube, ich muss mich auch aufladen. Lass uns zusammen zur Ladestation fangen. Oh, okay. Wir sind gleich wieder da, Cats. Fasst aber bitte nichts an. Okay, machen wir. Okay. Okay, jetzt bin ich dran. Aber wir haben Max doch versprochen, dass wir nichts anfassen. Ja, aber das ist okay. Wirklich? Kogi, beeil dich! Yeah! Juhu! Das kann ich besser. Wow! Ich fange hoch! Wow! Wow! Komm da runter! Oh? Ah! Ihr müsst mich fangen! Bongbong! Komm doch runter! Fang dich! Bongbong, sei vorsichtig! Bongbong! Komm sofort runter! Oh, die Kräger bewegt sich! Oh nein! Jetzt stecken wir echt in der Klemme. Ich glaube nicht, dass wir die Frist einhalten können. Oh, ihr Lillard! Wir tun alles, was wir können, um euch zu helfen. Sagt uns, was wir tun sollen und wir tun es! Glaubt ihr wirklich, dass ihr das könnt? Natürlich! Oh! Dann arbeiten wir jetzt zusammen. Und erledigen das. Okay! Hau! Ha! Ha! Drühen, drühen, bängbeng, bohren! Bohren, drühen, laute Geräusche schollen überall! Drühen, drühen, bengbeng, bohren! Bohren, so klingt das, wenn wir zusammenarbeiten! Du tragen Steine, sammeln und zu Behör transportieren Und hin und her und her umbreit dich fest Zusammen können wir alles schaffen Zusammen sind wir stärker vorbeiten Drühen, drühen, bäng, bäng, bohren Bohren macht es stark und stabil Drühen, drühen, bäng, bäng, bohren Weiter suchen und macht es sicher für alle Oh ja! Hübscherhäuser unter hoher Hochhäuser Kein Problem Wir bauen die Blitz schnell Tolle Spielplätze und viele Vergnügungsparks Blitz schnell, wir bauen es schnell Drühen, drühen, bäng, bäng, bohren Bohren macht es stark und stabil Oh ja! Drühen, drühen, bäng, bäng, bohren Bohren macht es sicher für alle Oh ja! Wow! Habt ihr wirklich dieses Gebäude gebaut? Natürlich! Ohne uns wäre es nie fertig geworden Das haben wir aber anders gehört, Rugi Ja, wir haben gehört, dass wir die Baustelle fast ruiniert haben Ja Ich kann das erklären, weißt du Was denn, Tai? Aber dank Tai und seinen Freunden wurde das Gebäude doch pünktlich fertiggestellt Wir haben heute einegamouri-finance-08-Node felony kleine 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 wirklich Ich binamos Wir haben vor Bericht Wir haben Und Bis zum nächsten Mal.